Wir wollen gleich auf die aktuelle Erdbebenlage in Südostasien schauen und uns erreichen Live-Bilder aus der thailändischen Hauptstadt Bangkok. Sie sehen hier die Überreste des eingestürzten Bürogebäudes, 32 Stockwerke hoch, was vor 2 Tagen in sich kollabierte. In den Trümmern wurden mehrere Dutzend Bauarbeiter verschüttet. Inzwischen hat man keine Hoffnung mehr, dass man lebend irgendwelche Mitarbeiter finden könnte. Man hatte ja in den vergangenen Tagen noch Klopfgeräusche gehört, aber die Aufräumarbeiten, die laufen natürlich intensiv weiter. Wir haben im Moment den Stand, dass in Bangkok 11 Menschen mindestens getötet worden sind und gut 2 Dutzend verletzt worden sind. Allerdings in Myanmar, das Nachbarland, dort war ja auch das Epizentrum, da ist die Lage sehr viel dramatischer. Wir sehen hier die zerstörten Bilder, das Land ja arg geschunden. Es herrscht auch ein Bürgerkrieg und deshalb kündigte die demokratische Schattenregierung an, dass sie ihre Angriffe für zunächst 2 Wochen aussetzen will. Allerdings hat die Militärjunta ihre Angriffe fortgesetzt. Aber nach offiziellen Angaben kamen bisher in Myanmar mindestens 1.600 Menschen ums Leben. Mehr als 3.500 wurden verletzt und die Befürchtungen sind hoch, dass in den Trümmern noch weitere viele Opfer sich befinden würden. Man spricht jetzt sogar davon, dass es bis zu 10.000 sein könnten.